Felino ist ein Pokémon mit den Typen Wasser und Boden, existiert seit der zweiten Spielgeneration und bildet die Basisform zu Morlord. Felino ist ein kleines zweibeiniges Pokémon, das hellblau, violett und dunkelblau auftritt. Bis auf die drei dunkelblauen Streifen auf seinem Bauch ist der gesamte Körper hellblau gefärbt. Die Kiemenäste erscheinen violett und das Erscheinungsbild dieses Pokémon wird von dem großen Kopf dominiert, während der Körper und der Schwanz im Gegensatz dazu eher klein sind. Felino besitzt keine Arme und der Kopf ist horizontal ausgerichtet und von ovaler Gestalt. An den Seiten wachsen die bereits erwähnten Kiemenäste zu je einem Stück pro Seite. Die kleinen Augen im Gesicht bestehen aus schwarzer Lederhaut und weißen Pupillen und durch den kleinen Mund wird das Gesicht vervollständigt. Auf dem Torso ist ein Muster aus drei untereinander liegenden und abgerundeten Streifen zu erkennen und es steht auf kleinen Füßen, besitzt einen Schweif, der zum Ende hin immer dicker wird. In seiner Shiny-Form ist Felino leicht rosa gefärbt und die Kiemenäste haben ein helles Gelb bekommen. Der Großteil seines Move-Pools besteht aus Wasserattacken, so greift es beispielsweise mit Nass-, Schweif- und Lehmbrühe an. Von seinem Zweityp Boden erlernt es nur die beiden Angriffe Lehmschuss und Erdbeben. Insgesamt setzt es sehr stark auf Statusangriffe, gefolgt von einer mittelgroßen Anzahl an speziellen Attacken. Am wenigsten nutzt es physische Angriffe, dafür jedoch sehr starke. Das sind neben den bereits erwähnten Attacken Nassschleif und Erdbeben die Attacke Slam. Zu seinen Fähigkeiten gehört Feuchtigkeit, welche alle Pokémon davon abhält zu explodieren, und H2O-Absorber, wodurch es immun gegen Wasserattacken wird und bei Treffern durch Angriffe des Wassertyps sogar Kraftpunkte regeneriert. Seltene Exemplare haben sogar die versteckte Fähigkeit Unkenntnis, wodurch Felino Statusveränderungen des Ziels ignoriert, wie zum Beispiel erhöhte Verteidigungswerte und immer mit gleichbleibenden Schaden angreift. Felino ist in allen bisher bekannten Regionen außer der Kanto-Region anzutreffen. Bevorzugte Lebensräume sind dabei unter anderem Höhlen, wie zum Beispiel die Einheitshöhle, aber auch Eiswasser wie der Milotic-See. Wird es an Land kalt, verlässt Felino das Wasser, um nach Futter zu suchen. Bewegt es sich an Land, bedeckt es seinen gesamten Körper mit einem schleimigen Giftfilm. Berührt man diesen Giftfilm, widerfährt einem ein stechender Schmerz und wenn Felino schlafen wollen, vergraben sie sich halb im schlammigen Boden ihres Gewässers. Felino bildet die Basisform von Morlord und entwickelt sich ohne das Mitwirken weiterer Einflüsse automatisch auf Level 20 weiter. Hierbei ist zu vermerken, dass das Pokémon einen starken Zuwachs an Gewicht und Größe verzeichnet. Es ist nun beinahe 10-mal so schwer und rund 3-mal so groß. Zusätzlich wird das zuerst nur mit Beinen ausgestattete Pokémon nun auch zwei starke Arme und drei Finger an der jeweiligen Hand erweitert. Die markanten Knopfaugen von Felino und der liebliche Mund bleiben jedoch erhalten, auch wenn die Antennen, die einst beide Seiten des Kopfes schmückten, weichen mussten. Mit seinen beiden Typen ist es dabei immun gegen Elektroattacken, nimmt halben Schaden gegen Feuer-, Gift-, Gesteins- und Stahlattacken, vierfachen Schaden gegen Pflanzenattacken, der Rest macht normalen Schaden. Ausnahme ist wie gesagt, wenn das Pokémon die Fähigkeit H2O-Absorber hat, dann machen Wasserattacken nämlich keinen normalen Schaden mehr, sondern Felino wird immun gegen Wasserattacken.